Es gibt was brandneues von M-Asam Hyaluron Repair, das neue Cica-Konzentrat, das zwei unglaublich tolle Benefits in einem Produkt kombiniert. Zum einen die wohltuende Wirkung der Hyaluronsäure, der Ceramide und der Mangobutter, um die Haut toll zu beruhigen und als parfümfreies Elixier zu arbeiten. Zum anderen mit dem neuen Trendwirkstoff Cica, der die Haut noch stärker beruhigt und gleichzeitig dafür sorgt, dass sich die Haut glättet und sich die Elastizität verbessert. Das heißt, sensitiv meets Anti-Age in einem Produkt, dem Cica-Konzentrat. Viel Spaß beim Probieren!